So, habt ihr ja gesagt, ne? Warten wir mal schön ab, bis hier die Kohle richtig an ist. So, und ich hatte so ein kleines, ja, das könnte, glaube ich, fertig sein, dunkles Würstchen. Und die ist bestimmt jetzt total sau heiß. Die scheiß Wurst. Ja, warte mal. So. Machen wir hier noch zu. Und jetzt gibt es dann die Hauptspeise. Aber nicht zu vergessen, Senf. Natürlich scharf, ne? Und jetzt schauen wir uns dieses kleine, leckere Würstchen mal an. Ja, das sieht gut durch aus, ne? Ja. Also, ich glaube, das kann mit deinem Raclette drin mithalten. Ja, echt lecker. Wir sollten mal grillen.